In der Schweiz ist es erlaubt, Katzen und sogar Hunde zu schlachten und zu essen. Man Ja, findet komm jetzt, da Scheissdreck ja und erzählen. Zu essen. Man findet im Internet sogar Rezepte wie Katzenbraten in Rahmsoße mit Gemüse. Unglaublich, oder? Allerdings Ja, noch nie gesehen, den Scheissdreck. Ich wohne jetzt schon lange in der Schweiz, bin da aufgewachsen. Noch nie gesehen, dass irgendjemand eine Katze gefressen hat. Entschuldigung. Unglaublich, oder? Allerdings ist das nur für den Alleinverzehr erlaubt. Gastronomien dürfen also Katzenfleisch nicht auf ihre Karte setzen und den Gästen anbieten. Aber Es bestellt ja niemand, den Scheissdreck. Schleift's eigentlich, oder was? Anbieten. Aber in Deutschland ist das Essen von Hunde- und Katzenfleisch auch erlaubt. Aber die Schlachtung ist bei uns verboten. Das war die Fressen dürfen das, aber schlachten nicht. Ja. Habe nichts anderes erwartet von den Deutschen. Völlig weich, ja. verboten. Das war die Theorie. Aber wie sieht es in der Praxis aus? Essen die Schweizer denn auch wirklich Katzenfleisch? Fest Kein Schwanz frisst Katzenfleisch hier in der Schweiz. Aber das Katzenfleisch wäre definitiv besser als so ein hure Dreckfleisch, das ihr in der Regal an den Leuten unterjubelt. Das ist ja zum Kotzen, oder? Das Fleisch, das ihr verkauft im Deutschen. Katzenfleisch? Fest steht, früher war es in den Kantonen Bern, Luzern und Jura Tradition, an Weihnachten Katzenbraten in Thymian zu essen. Ja, früher in der Steinzeit vielleicht, gute Frau. Ja. Das wird heute in der Regel aber nicht mehr gemacht. Es wird gar nicht gemacht. Nicht so Scheissdreck Nicht mehr rauslassen. Gemacht. Die Hilfsorganisation SOS Chat Noiraigue geht davon aus, dass 3% der Schweizer Bevölkerung immer noch Katzen essen. Ja, komm, das sind sehr wahrscheinlich Deutsche. Komm, blas mir in die Schuhe. Komm, schönen Abend.